Habidere un Cheers to Rayman Origins, wo mer jetzt halt nur acht so scheiß Dinger sammeln müssen, dass mer vorn bei dem ersten Ding hinkommen. Un anscheinend haben mer's jetzt doch net so leicht, wie die ganze Zeit gemeint. Jetzt muss mer so viel Scheiß noch machen. Jetzt macht mer die Zeitscheiße dann nochmal. So. Hallo. Weiter damit. Ah, hey. Komm schon. Ah, jetzt haben wir schon 14 Sekunden schneller als wie grad beim letzten Mal. Yes! Yes, so ein Ding haben wir auch noch gekriegt. Yes! Weiter. Gott sei Dank. Jetzt haben wir das und das andere. Im Prinzip müssen mer's jetzt nur mehr machen, dass wir die Kisten sammeln. Beziehungsweise die zweite Kiste noch sammeln. Ah. Das ist bloß. Na, fliegen mag ich jetzt nicht. Ja. Da haben wir gar nichts geschafft anscheinend von den Dingen. Schauen wir mal, was da los war. Puh. So, das. Ah. Was? So, mal so ein Ding, wenn. Interessant. Scheiß. Schwimm halt noch. Meine Güte. Ich hab wieder nicht aufgepasst da. Das war das, wo man so vier auf einmal machen muss. Da haben wir, da auch, ne? Da durch. Oh. Oh. Deswegen. Ah, wenigstens das. Ja. Das Jetzt muss ma das nummal mache, dass ma Dinger sammeln. Erneut versuchen. Also, erneut versuchen. So, jetzt mache ma nur die ganzen. Ah, hab ich das erste Mal aa schon gesehen gehabt? Nein, kann ich gar net sagen. Ja, hab ich schon gehabt. So, dann. Nein! Nein! Wieso hab ich eigentlich bloß so wenig? Wusst, do is was. Ah! Weil die auf einmal so tut. Das gibt's net. Der trifft mich, fünfmal triffst du die unter Wasser, ohne dass da was passiert, und dann trifft er die einmal so und dann bist du gleich down. Genau, da trifft er mich mit einem Ding, weil er gar net mal da is. Jedes Mal diese Zwoa, das is echt nervig. Wart mal. Das is aber nix, oder? Nee. Hab ich schon gemeint. So wie schon gemeint. Ernsthaft? Hey, was is denn das bitte? Und tot. Meine Fresse. Was hab ich genau, warum ich das Level net wirklich gemacht hab. Ja, jetzt kannt mer's endlich gefunden haben. Schaut nämlich so aus, gell? Endlich haben wir die Kisten. Yeah. Brauchen wir bloß noch 70 Dinger. 70. 70 Lums brauchen wir noch. Scheiße. Oh, gut, dass ich das Herz geholt hab. Ach du Scheiße. Hey Gott. Wenigstens ist das der letzte Abschnitt. Nein. Ah, stirb ich aber nochmal. Dass wir den Ding kriegen. Wie soll ich bitte da raufkommen? Aha. Ach du Scheiße, ich muss da übelst schnell sein. Ah, das machen wir jetzt nochmal gescheit. Ist ganz egal, ob wir jetzt die 300 gehabt haben. Yeah, nochmal gestorben. Das gibt's nicht, warum komm ich denn da nicht? Warte mal, jetzt gehen wir gleich. Nein! Nein! Ganz hab ich vergessen. Scheiße. Ah, das kann man nur schaffen, dass wir 350 zusammenkriegen. Das gibt's nicht. Jetzt komm ich nochmal auf die. Ja, das gibt's ja nicht. Das gibt's ja nicht, ey. Klar, jetzt tu ich die ganze Zeit an dem Level da rumgammeln. Ich auch bloß wissen, wie's weitergeht. Das hab ich vergessen so. Und du musst gleich, du musst nur die Ding machen. Du kommst nicht hin. Bin ich wieder bei dem Ding. Mein Gott, ey. Da ist sonst eh nix mehr, oder? Ja, wo schafft man's jetzt nicht? Die, wo da oben rumhängen. 20. Ach, ich komm do gar nimmer um, wenn ich net. Meine Güte. Ja, und wieder vorbei. Weil das Ding verfehlt. Es war so gut gelaufen grad. So. Jetzt komm ich noch net um, oder was? 14 fehlen mer. Jetzt is nur scheißegal. So ein Scheiß. Jetzt fehlen uns 14 so Enddinger. Dann hätten mer's komplett durch. Bis auf Zeit, glaub ich. Oder Zeit haben wir die auch schon gemacht? Weiß grad gar net. Mann, ey, um 14, ey. Ah. Das ist jetzt echt nervig. Ah. Ich weiß auch, was passiert, wenn das voll ist. Ich hätt das so gerne wieder gesehen. Das haben wir im Let's Play haben wir das noch gar nicht gehabt. Hauptsache, ich hab's geschafft, wo ich's nicht aufgenommen hab. Oh, eins. Wart einmal. Da schauen wir jetzt, dass wir die Kisten noch finden, oder? Auch wenn ich das jetzt net nochmal spielen möcht, aber besser aus wie Ding. Die Kisten. Kisten, Kisten. Okay, da geht's schon mal net obi. Und tot. Okay, da schon mal net. Okay, da auch net. Ah, es muss anscheinend irgendwo auf der Oberseite sein. Ah, shit, ich muss da drauf bleiben. Und jetzt, ich muss da auch bremsen. Na, da ist schon mal nichts. Oder? Wart einmal. Nein, ich glaub, da ist nix. Wird irgendwo da sein wahrscheinlich. Da ist net. Schon mal ummünzen. Da ist doch, ja. Das ist so klar. Er trifft mich, wo er mich wahrscheinlich net mal sieht. Das ist schon mal ganz klar. Irgendwo muss was für Kleine geben. Aber ich seh nix. Nein. Hätt ich das Große einige können. So. Das is die erste, gut. Da müssen wir keen nimmer druck aus. Müssen wir bloß mal schauen, dass wir so uns neu finden. Uns müssen wir noch so finden, das wo so is. Das Level macht ma noch fertig jetzt in der Folge. Hoffen wir, dass wir das jetzt noch finden. Alter. Muss ja da noch irgendwas sein. Wahrscheinlich da unterm Wasser. Ah, das war gut versteckt. An das hätt ich jetzt net denkt gehabt. Bam! Ich muss jetzt bloß noch 350 Loops sammeln. Dass wirklich komplett, komplett, komplett is. Und dann, Zeit haben wir auch schon gemacht. Ja. Ich weiß schon, für was da. Wow. Ich glaub, dass das der Schluss war. Ja. Jawohl. Jetzt haben wir zwar wieder bloß die 217, aber reicht vollkommen, würd ich sagen. Oh, ey. Die zwei haben wir ja schon, Gott sei Dank. Haben wir's doch schon. Oh. So, dann kriegen wir da jetzt nochmal zwei dazu. Und dann haben wir's das da komplett. Hey, ich hab gar keins komplett gehabt, glaub ich, grad. So, was ist jetzt da los? Armes kleines Gänseblümchen. Oh, mir fällt's grad auf. Das machen wir in der nächsten Folge. Also, habt die Ehre, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, wir sehen uns beim nächsten Mal, dann wisst ihr, was da passiert. Also, ciao.